So, hier ist ein kleines Overview-Video von der Tastatur. Bevor ich die jetzt komplett anfange zu bearbeiten, kleiner Test, kleiner Soundtest, wie sie jetzt gerade klingt. Hier erstmal alles auseinandergebaut und sauber gemacht, soweit wie es ging. So, wir haben ein bisschen Fortschritt gemacht. So, dann ist Switches sind angekommen. Jetzt fehlt nur noch das Schmierzeug und dann kann ich loslegen. Pinker Schalter auf modifizierten Keyboard, pinker Schalter auf unmodifizierten. Ja, so sieht es jetzt gerade aus. Alle Schalter sind drin. So, ja, das ist jetzt die Tastatur.